Wenn draußen der Lenz wieder das Zepter schwingt, dann ist es Zeit, den Garten auf Vordermann zu bringen. Die Kohlhöfer & Klotz GmbH in München bietet hierzu eine umfangreiche Produkt- und Leistungspalette, die jedem Gartenfan das Herz höher schlagen lässt. Haben auch Sie schon immer vom eigenen Teich geträumt? Die Kohlhöfer & Klotz GmbH plant und baut auf ganz famose Weise ihren persönlichen Traum vom kühlen Nass. Ob Schwimmteich, Naturpool oder Gartenteich, für den Münchner Meisterbetrieb alles kein Problem. Ein weiterer Schwerpunkt der Gartenprofis liegt auf der Konzeption und Errichtung kompletter Gartenlandschaften. Dass dabei Ihre ganz individuellen Wünsche im Vordergrund stehen, ist für den Familienbetrieb selbstverständlich. Unterschiedliche Pflasterarbeiten sowie der Bau von diversen Außenanlagen, wie zum Beispiel Naturstein und Holzterrassen, kompletieren das Portfolio. Die Kohlhöfer & Klotz GmbH – höchste Flexibilität und gewitztes Know-how für Ihr Gartenparadies. www.kohlhöfer.de